In der Türkei wünschen sich die Menschen einen Rechtsstaat. Das heißt, wenn jemandem etwas angetan wird, soll der Täter bestraft werden. Meinungs- und Pressefreiheit ist wichtig, aber nur bis dahin, wo kein anderer Mensch zum Opfer werden kann. In der Türkei wird die Rechtsstaatlichkeit sehr ernst genommen und restriktive verfolgt. Gefahren, welche die Freiheit und Frieden stören, werden in der Türkei geahndet. Verfolgt werden also nur jene Menschen, welche die Bürger und ihr Land in Gefahr bringen möchten. Es genügt schon der Aufruf, dass man die Regierung militärisch putschen solle. In der Türkei spricht man dann von Terroristen, denn es herrscht direkter Demokratie. In Europa aber spricht man dann von politischen Gefangenen und Menschen mit eingeschränkter Meinungsfreiheit. Aber was man in Europa nicht weiß, wie die deutsche Regierung handeln würde, wenn in Deutschland das Gleiche passiert wäre, wie am 15.07.2016 in der Türkei. Wie hätte die deutsche Regierung gehandelt, wenn an einem Sommerabend spontan hunderte Zivilisten, Polizisten und Sicherheitsleute durch eine Gruppe militanter Menschen getötet werden und mehrere tausend Bürger verletzt worden wären? Wie hätte die deutsche Regierung gehandelt, wenn diese militante Gruppierung die Sendeanstalt des rechtlich-öffentlichen Senders mit Gewalt besetzt hätten und vor der Kamera das Kriegsrecht ausgesprochen hätten? Wie hätte die deutsche Regierung gehandelt, wenn diese gleiche militante Gruppe mit gestohlenen Kampfhubschraubern und Kampfjets den Bundestag und andere Regierungsgebäude bombardiert hätten, während aus dem Parlament Hilferufe der Abgeordneten zu hören waren? Würde man dann von einer autoritären Regierungsform sprechen, weil die Regierung gegen diese Täter vorgehen würde? Wie hätte die deutsche Regierung gehandelt, wenn dieselben Putschisten den Bundeskanzler oder die Bundeskanzlerin an ihrem Urlaubsort beschossen und ihre Sicherheitsleute und Freunde getötet hätten? Wie hätte die deutsche Regierung gehandelt, wenn Putschisten mit Panzern auf Menschen schießen und sie darauf als prominente TV-Moderatoren, Journalisten und ehemalige Polizeichefs identifiziert worden wären? Wie würde die deutsche Regierung handeln, wenn sie anhand der Videoüberwachung der letzten Tage eine bestimmte Gruppe identifizieren könnte, welche für die Vorbereitung dieses Aufstands verantwortlich waren? Würde man dann von einer autoritären Regierungsform sprechen, weil die Regierung gegen diese Kriminellen vorgehen würde? Wie würde die deutsche Regierung handeln, wenn sie herausgefunden hätte, dass Staatsangestellte von dieser Organisation stammen und mit gefälschten Diplomen und korrupt an diese Stelle kamen? Wie würde die deutsche Regierung handeln, wenn sie wüsste, dass der Staatsapparat von dieser militanten Organisation unterwandert wurde? Wie würde die deutsche Regierung handeln, wenn Ermittlungen aufzeigen würden, wie Professoren, Lehrer und Beamte korrupte Militärs, Polizisten und Piloten rekrutiert haben? Wie würde die deutsche Regierung handeln, wenn es klar ist, welche TV-Sender, Zeitungen und Radios zu dieser Putschorganisation gehören? Würde man dann von einer autoritären Regierungsform sprechen, weil die Regierung gegen diese Kriminellen des tiefen Staates vorgehen würde? Wie hätte die deutsche Regierung gehandelt, wenn sie herausgefunden hätten, dass unterwanderte Polizisten gezielt Menschen verhaften und unterwanderte Richter diese unschuldig verurteilt hätten? Wie hätte die deutsche Regierung gehandelt, wenn Mitglieder dieser Gruppierung als falsche Richter kriminelle Mitglieder der Organisation vor Gericht freisprechen würden? Wie hätte die deutsche Regierung gehandelt, wenn einige Mitglieder dieser militanten Gruppierung sich ins Ausland abgesetzt hätten und das Ausland ihnen als politische Flüchtlinge Asyl gewähren würde? Wie würde die deutsche Regierung handeln, wenn sie wüssten, dass ihre NATO-Vertretung durch Mitglieder dieser militanten Organisation unterwandert ist? Würde man dann von einer autoritären Regierungsform sprechen, weil die Regierung gegen diese Terroristen und den tiefen Staat vorgehen würde? Wie hätte die deutsche Regierung gehandelt, wenn sie herausgefunden hätte, in welcher Bank die korrupte Finanzierung dieser Putschisten stattgefunden hatte? Wie würde die deutsche Regierung handeln, wenn geflüchtete Mitglieder dieser Organisation vom Ausland als politische Flüchtlinge und die bereits Inhaftierten als politische Gefangene beschreiben würde? Nennt man das Autokratie, weil die türkische Regierung gegen diese Kriminellen vorgeht? Menschen in ganz Europa sollten aufwachen, denn ein Rechtsstaat wie die Türkei muss gegen Kriminelle vorgehen können. Und Deutschland sollte diesen Kriminellen keinen Schutz bieten. Schaut im verlinkten Video, was damals wirklich geschah.